Das war's? Oder ist noch irgendwo jeder? Nee. Oh. Fuck! More guys incoming! VINCENT COVER ME! Wo bist du überhaupt? Achso. Da unten. Woa! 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 Achso! Hm! Muss zurück! Muss zurück! Schnell! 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 Aha! Also immer noch am Schafschützengewehr bleiben! Aha! Hm. Hm. Come on, Leo. Help me lift this door. Come on, Leo. Help me lift this door. Oh, erstmal eine Runde schwimmen. Mach's mir ein wundervoller. Na gut, so toll ist der Ausblick noch nicht. Nur Wasser. Wo ist denn hier die Villa? Es gibt doch nur eine Villa in Mexiko. Hey Leo, komm her! Die Villa zeichnet auf der Karte. Die Villa. Möchte bestimmt jeder an sich reißen. Ja, komm schon. Hahaha. Da stand die da vor. Ja. Jetzt hat er mich wohl gar nicht mehr entdeckt. Komm. Hm. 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 Noch ne Dodge. Hm. Hm. Das ist ein Wettbewerb. Oh, den können wir schieben. Helio, helf mir mit dem. Über den Trigger. Sie haben einen Schrauch hier, und ich habe eine Schrauch. Jetzt mal rein, ach so, das ist wieder, da müssen wir wieder grob anschellen an der Tür. Hallo? Hallo? Ja. Oh. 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 Oh, shit, get down! Piece of shit! You're a dead man! He's finished! DGF, aburate! Vamos, reis, reis! Let's go, let's go! Hello, ah-la-la-la-la-la-la-la. Did she ever continue to the way she didn't forget? Hehehe. Let's go! I got you! jetzt kommt heraus ich werfe eine kanne und die musste dann treffen bestimmt ich glaube du kannst auch von hinten schießen ich schmeiße genau den fort die rübeln Game over, duu Von vorne anfangen, ich bin jetzt schon ein Auge, alles gelöscht Na komm schon, hier kann man hier nicht festkommen Bereits, guck ich Nee, ich zieh das Ding von da hinten gerade Ich schmeiß den genau da vorne Jetzt ist da Ruhe Der war nicht schlecht Nein Nicht lieber Du sind von genau richtig, glaube ich Schon wieder auf dem Fall schon geguckt Ach so, ja war ich nun auch Siehste, das ist mir gar nicht aufgefallen, da bin ich ja auf der linken Seite Oh, da ist das Oh, da ist das Schau! Fuck! Ahhhh. Ahhhh. Oh! Oh, das ist das. Ich rote nie. Hehehehe Dive in the pool now. Makes perfect sense. Hehehehe New kleiner. Hehehehe Okay Hehehehe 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 Let's go Hehehehe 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 We gotta get closer, come on. Hehehe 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 Na, komm schon runter dann noch. Hehehe Das ist... nee... Ich wollte gerade sagen, das ist hartiger hoch und schön. Aber der hat sich wieder verpiselt. Hehehe Hehehe jetzt kommt schon da kommt ja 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 was meinst du bist du oder soll ich mal her hier jetzt Mike aus seinen Ohren wäsche trocknen okay shut the fuck up one more word from you and I'll put a bullet in your face wait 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 Leo I still got it that's what you're here for right the diamond it's all yours it's in the safe over there you can take it come on get up go here hmm let him go Harvey put the fucking gun down put it down now okay up go Throng shoots huh hehehe wunderbar hehehe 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 der blutet irgendwie hehehe hehehe oh hoch wie Bruder ja Motorradfahrer Nix wie weg hier! Hallo? Jetzt haben wir bald wieder einverschissen. Die sind alle stinkt sauerhaft. Sie haben eine Maschine auf dem Hintergrund. Wir sollten nicht gut sein, so lange wir unsere Distanz von ihm halten. Ach so, ich bin oben. Oh, hab ich eigentlich geklappt. Ja, ich sollte da nicht so dicht drauf fahren. Kannst du auch nicht heuern, hier aus der Kette. Ich hab so das Gefühl, die schießen noch nicht. Aber die sind richtig sauer. Oh, scheiße. Nein. Nein. Oh, nein. Hier kommt der Kette. Oh. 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 Das Nichts. Ich war messen. Entschuldigung, wie sollen wir denn hier ein Leben runterkommen von der Insel? Wir müssen einfach zu früh zocken. Was ist das? Ich stehe gerade irgendwie fest. Ich habe ein schlechtes Gefühl über das, Leo. Shit! Grenades! Watch out! What the hell? Wir müssen raus! Was ist das? Ich lass uns